Moin Freunde, mein Name ist der Häuslebauer und ich freue mich, dass du hier auf dieses Video geklickt hast. Viel Spaß! Sonnenblumenöl, Wasser, Avocado, 3 Eier, Streichhölzer, Brettchen, Bundeswehrbesteck, Teller, Tasse, Paprika-Salzmischung, Zucker und Tee. Eine Pfanne darf natürlich auch nicht fehlen. Einen Handschuh für die heiße Pfanne brauche ich natürlich auch. Hat sehr gut geschmeckt. Geht doch auch einfach mal raus mit euren Freunden, aber Achtung, Feuer machen dürft ihr fast nirgendwo ohne Ausnahmegenehmigung. Dann würde ich sagen, bis bald, bleibt gesund, euer Häuslebauer und Freund.